So, da bin ich wieder. Ich hab kurz einen kurzen Schnitt gemacht. Wenn ich net vergessen hab. Alter, wir können uns ein Jagdmesser auch machen. Ah, net unbedingt. Wart einmal, was macht denn? Was macht denn mehr Schaden, das Jagdmesser oder der Baseballschläger? Weißt was? Wir produzieren uns einen Baseballschläger. Bitte was? 3 Minuten? Jagdmesser. Da fehlt uns a Klebeband. Haben wir das net noch irgendwo umliegen? Wir nehmen die Donnerbüchsen-Muni zur Vorsicht mit. Weißt was? Wir werden uns sowieso müssen ein bissel mehr mitnehmen. Es kann nämlich sein, dass wir zwischendurch einen kleinen Zwischenstopp machen, beziehungsweise einen kleinen Stopp einlegen. Ja. Na, voll geil. Ich feier das grad voll. Ziegelblock. Zerlegen. Mir tun das da dazu einer. Aber die elektrischen Teile, die werden wir mitnehmen. Das lassen wir da. Da machen wir so. Warte, ich dreh mich mal da um. Und da ist kein Kleber mehr herinnen, gell? Kein Klebeband, ne? Nehm ich mal an. Einen Kaffee nehmen wir zur Vorsicht mit. Passt. Abflug in Richtung Händler. Den Bogen lassen wir da. Genau. Was für Richtung müssen wir? Oh Gott, das wird ein langer Marsch. 700 Meter in dem Spiel, ja, das ist eine halbe Ewigkeit. Wir probieren's einfach. Dass wir in 10 Prozent. Weißt was? Wir fertigen uns trotzdem eins, zur Vorsicht. Weil mir jetzt net sicher bin, wie viel Schaden das der produziert. Der Baseballschläger. Weil wir müssen ja an mehreren Stationen stehen bleiben und immer wieder unsere Dings auffüllen. Da ist er. Wo ist die Mod? Da. Ja, typisch, hab ich mir jetzt eh gedacht, das funktioniert nicht. Na egal. Dann tun wir die Mod da dazu einer. Weißt was? Haha. Ja, ich hab nämlich auch einen Kaffee nebenstehen, weißt? In der Zwischenzeit ein bissel Holz. Nachfüllen, den Bestand, den ma brauchen. San wir wirklich so weit im Abseits, ha? Vielleicht finden ma a schöne Mod für en Baseballschläger. Aber da auf offenem Feld in Blutmond austragen, das war's, ha? Oder können ma uns dann für Blutmond 2 was einfallen lassen? Schauen ma mal. Zeit haben ma. Also von dem her sollte das alles kein Problem darstellen, gell? Nur, dass du Bescheid weißt. Oh, Nitrat. Brauchen ma. Und vielleicht finden ma in der Siedlung a Zwischenlager oder so irgendwas, weißt? Okay. Baumwolle. Warte mal, haben wir das? Ja, weißt was? Is. Geben zwar net so viel her, die Beeren, aber für das, was wir brauchen, tut's a. Da können ma gleich mal testen. Basie. Oh. Ich hör schon Holz auf Holz klackern. Oh, die Siedlung is geil. Naja. Wow. Also der hat mir richtig burnt. Oh, voll geil. Die Siedlung schaut aber stark aus. Nur zieh ich jetzt net wieder extra um. Was war das jetzt? Keine Ahnung. Puh. Haha. Oh Gott. Ah, hübscher Mann. Automatenvermietung. Ah, das wird wahrscheinlich für den PvP-Modus sein, nehme ich mal an. Nein, Mädchen. Ich weiß, dass du geil bist auf Prügel, aber jetzt nicht. Tabletten. Wir werden noch richtig tablettenabhängig. Kann ich jetzt schon verraten. Ich werd verrückt. Wir kennen uns endlich a bissel tawern. Ja, voll geil. Haha! So, alter Mann, ruck außer dei Geld. Sonst hau ich der des übern Kopf. Wart mal, aber die is Stufe 1. Scheiß drauf. Ich bin froh, dass ich mich a bissel verteidigen kann. At least wipe that shit off your boots before you come into my shop. Ja, ja. Halt's doch zamm. Siehst, du wirst grad beleidigt. Naja. Da wirst du gleich beleidigt. 4000. Der hätt die Werkbank, dieses Aas. Eisenspeer. Wurscht. Wir schauen jetzt mal, was wir verkaufen können. Wart mal. So. Verkaufen. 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 Wir kommen net mal im geringsten auf den Preis, den er will. Der alte Pöter. Papier. Ich druck em jetzt jeden Schas eini. Es is ein Schmarotzer, dir sag ich's. Naja. Was hat denn der alles? Schauen wir mal da eina. Das is der teuer. Obwohl. Wir bedienen uns da mal mit 15 Schuss. Genau. Der Hund is schun teuer, bist du deppert. Schrotflinten-Messias. Chemiestation 8000, da siehst du, was das für ein, naja. Werkbank 4000, das krieg ich nie zusammen momentan. Is egal. Eisenspitzhacke. Eisenspeer 3000. Kannst du dir vorstellen, was das für ein Schnorrer is? Schockstab. Nehmen wir mit. Passt. Dann müssen wir uns jetzt halt auf die Dings beschäftigen. Don't let the door hit you on your way out. Arschloch. Okay. Verändern. Wir werden uns müssen einen zweiten Händler suchen. Weil das ist ja wohl ein unfreundliches Stück. Was haben wir jetzt davon? Nix. Das hast du wieder gut gemacht, Alter. Ich glaub, der ist erregt. Ein Fahrradl oder so irgendwas war geil. Nötigenfalls müssen wir jetzt da einen Tag verbringen. Ah. Da finden wir jetzt einmal nix. Schmerztabletten, toll. Aber ich bin nur froh, dass wir uns wenigstens ein bissl verteidigen können. So, zerlegen. Gotische Hose, na warum nicht? Nehmen. Tragen. Weißt du was, den zerlegen wir. Zeit haben wir, also von dem her. Aha. Weißt was? Zerlegen wir, brauchen wir die 100. Ja, schauen wir mal. Oh. Nein, ich brauch den Bürostuhl nicht. So. Na komm. Jetzt glaub ich's aber dann, ist aber wieder keine Ausdauer. Zerlegen. Grundlegende Schläge verursache 10 % mehr Schaden mit Fäusten, Leder, Eisen und Schlagringwaffen mit Stacheln. Okay. Egal. Wir geben nicht auf. Noch lange nicht.